Muss noch geschlossen werden. Wir warten auf die gelbe Fahne. Die ging jetzt nach oben und der Longines Großer Preis von Baden ist in diesem Moment an der 2400 Meter Marke gestartet. Das Feld ist auf der Reise, Sirius gut auf die Beine gekommen, sofort Lucky Speed mit in vorderster Linie, Inicia an der Außenseite versucht sich gleich eine gute Position zu sichern, an der Innenseite See the Moon, dahinter sehen wir die Gruppe mit Amoni, Terubi, Nightwitch, Berlin, Berlin, Giants, Cordwain und Ivanhoe. Unter ihrem Beifall geht es am Zielpfosten vorbei und der Favorit der Prüfung, See the Moon, hat das Kommando übernommen, führt vor Lucky Speed. Es geht in den Iffezheimer Bogen hinein, dahinter Inicia in aktuell dritter Position. An der Innenseite galoppiert Sirius als viertes Pferd vor Lucky Line. Dahinter Berlin, Berlin mit Ammonit, Nightwish. An der Innenseite sehen wir die Farben von Ivanhoe vor Terubi und Giants Cordwain zunächst einmal am Ende des Feldes. So geht es in Richtung der Gegenseite. See the Moon führt mit einer halben Länge vor Inicia. Dahinter sehen wir Sirius als drittes Pferd, dann Lucky Speed, der ist vierter, Ammonit galoppiert an der Außenseite in fünfter Position, vor Berlin, Berlin, Lucky Line, dahinter Ivanhoe, zurück im Feld, die Farben von Nightwish, von Terubi und von Giants Cordwain am Ende des Feldes. Bei alles andere als schneller Fahrt geht es die Gegenseite hinunter. See the Moon führt vor Inicia. Dahinter ist es Lucky Speed als drittes Pferd. An der Innenseite Sirius. Dahinter Nightwish vor Lucky Line. Der hat ein wenig Boden gut gemacht. An der Außenseite Ammonit galoppiert in sechster, siebter Position. Ivanhoe ist zurück im Feld. Das gleiche gilt für Terubi und Giants Cordwain. Bleibt am Ende des Feldes. Ausgangs der Gegenseite geht es in den Schlussbogen hinein und knapp 800 Meter sind nur noch zu galoppieren. See the Moon marschiert vor Inicia, Lucky Speed, Ammonit, dahinter lässt sich Nightwish anfallen, lässt sich Berlin, Berlin anfassen an der Seite von Lucky Line. Sirius geht gut, Ivanhoe macht spürbar Boden gut, dann Nightwish, Terubi und Giants Cordwain. Es geht gleich in den Einlauf hinein, 450 Meter sind das noch vorne, marschiert See the Moon vor Lucky Speed, der lässt sich anfassen. Sirius macht Boden gut, dahinter die Schlender, Anna, Inicia und Ivanhoe, vorne See the Moon, aber er muss sich strecken, See the Moon, Ivanhoe macht Boden gut und er kommt, See the Moon vor Ivanhoe, Sirius, See the Moon, Ivanhoe an der Außenseite kommt, See the Moon gegen Ivanhoe, der geht ein Tick vielleicht besser, Ivanhoe vor See the Moon, er verliert seine weiße Weste, Ivanhoe und Philipp Minarek für das Gestüt Schlenderhahn und GP Cavallo gewinnen gegen See the Moon und dahinter ist Nightwish dritter vor Sirius vor Berlin, Berlin, Lucky Line, Inicia, Lucky Speed, Ammonit und Terubi. Ivanhoe gewinnt den Longines Großer Preis von Baden gegen See the Moon. Wow, was war das für ein Rennen? Was war das für einen Sieger, den wir hier gesehen haben im Longines? Großer Preis von Baden. Achtung mal an die Fotografen und die Kameraleute auf dem Geläuf. Vielen Dank. Der vorläufige Einlauf für den Longines Großer Preis von Baden 2014. Erfolgreich war die Programm Nummer 3, Ivanhoe mit Philipp Minarek. Zweites Pferd war die 10, See the Moon mit Christian Demuro. Und auf Platz 3 war es die 5, Nightwish mit Alexander Peach. Vorläufig heißt das 3, 10 und die 5. Ivanhoe hat ihn bezwungen.